Jo, herzlich willkommen in dem Video. Komplett lost, unter einer Brücke. Ein paar Lehrer haben prophezeit, dass ich hier mal landen werde. Naja, es soll heute aber um einen Reifen gehen, und zwar um einen Heidenau K60 Scout. Ich habe den Reifen jetzt so 1000 Kilometer drauf ungefähr. Reicht für ein Feedback, reicht für Vor- und Nachteile, reicht für, kann man sich sowas drauf machen, nur aus Showzwecken oder weil es gut aussieht, oder kann man mit diesem Ding auch noch Motorrad fahren? Ja, das sind so Stollenreifen, die ich auf der Bonnie drauf habe, einfach weil ich es super sympathisch fand von der Optik her. Können wir uns gleich noch genauer angucken. Oh, Hammer. Ja, deshalb habe ich die auch draufgezogen. Ehrlich gesagt war das der einzige Grund. Die haben aber noch andere Vorteile wie auch Nachteile. Und es ist unfassbar, es ist unsäglich heiß. Wir bleiben im Schatten. Das sind super Regenreifen. Ihr wisst ja, im Regen fahre ich wie so eine Prinzessin. Mit den Reifen wird schon ein bisschen besser, muss man wirklich zugeben. Die sind sogar zugelassen als Winterreifen. Also falls jemand im Winter fahren möchte und wenn ihr einen Unfall habt, ne, dann würdet ihr ein bisschen quasi mehr bezahlen auf euren Nacken wegen der Versicherung und so. Wenn ihr keine Winterreifen drauf habt, die sind als Winterreifen zugelassen, haben MS-Kennzeichnung. Also die funktionieren tatsächlich ganz gut im Winter, denke ich. Werde ich nicht austesten, also nicht wirklich. Genau. Und man kann damit Offroad fahren. Das sehen wir gleich, habe ich schon ein bisschen getestet. Jetzt nicht Offroad wie in Bosnien, aber so ein bisschen Offroad. Zu den Segelfliegern. Juhu! Also man kann schon Offroad fahren mit den Reifen. Ne? Ist jetzt nicht das beste Offroad-Motorrad, gebe ich ja zu. Oha. Aber geht tatsächlich. Hier ist übrigens, ich meine, hier kann man mit normalen Reifen hochfahren, so ist es jetzt nicht. Ne? Ich will nur sagen, man kann damit einfach ein bisschen mehr. Oder regelt schon die TC rein. Echt jetzt? Piu, piu, piu. Aber die Reifen können auf jeden Fall Offroad. Ja, und deutlich mehr als halt normale Straßenreifen. Bringt jetzt auf der Bonnie mäßig viel, gebe ich zu. Aber wer vielleicht ein anderes Bike hat, wo das mehr Sinn macht und trotzdem noch auf der Straße fahren möchte, weil das können die Reifen auch sehr, sehr gut. Man ist damit noch gut unterwegs. Wir schauen uns mal das Profil an. Da muss man es auch nicht angeben wollen vor der Angststreifenpolizei. Man sieht an den Nopsis, da ist schon noch Potenzial, wenn man ehrlich ist. Aber da brauchen wir echt Eier. Also mit der Tuono 50 Grad ist mir lieber als mit dem Ding 40. Ich denke mal so bei 30, 35 Grad verlässt mich so langsam der Mut auf der Bonnie mit den Reifen. Da kommt wieder die Prinzessin raus. Aber es ist hier so, also Knieschleifen zum Beispiel würde ich mich auf den Reifen nicht trauen. Mit der Bonnie prinzipiell schon. Ich sage jetzt mal hier so, ich weiß nicht, das fühlt sich viel krasser an als es ist. Ich denke mal, das sind so 30, 35 Grad. Ab dann wird es echt unangenehm. Man kann damit schon noch halbwegs zügig okay fahren, aber also richtig zügig jetzt halt tatsächlich dann nicht. Es ist sehr, sehr schwer zu sagen, wie schräg ist man denn oder wie viel Grip hat der Reifen noch und so. Also das, wie viel Bremskraft kann er noch abhaben. Das ist wirklich, wirklich schwer zu beurteilen auf den Reifen. Wenn ich es vergleiche mit einem Rosso 4, die ich auf der Tuono drauf habe. Ja, das ist einfach eine komplett andere Welt. Genau, also Feedback ist so der größte Nachteil. Geradeaus, Laufstabilität. Es ist halt so, der Lenker, der flattert dann halt schon so ein bisschen mehr, als er das vorher getan hat. Man hat auch diese Unruhe und ein bisschen so hier Gewackel im Lenker. Ja gut, das ist halt so bei so Reifen. Ne? Am Anfang war das schockierend, wenn man von der Tuono kommt. Öhlins Fahrwerk, Rosso 4 und dann das. War ein kleiner Schock. Aber mittlerweile dran gewöhnt. Also auch das geht. Kommt drauf an, was man mit so einem Reifen machen will. So, ich nehme jetzt hier mal die Hände vom Lenker. Also es wackelt halt alles so ein bisschen und es ist ein bisschen mehr shaky als vorher und ja, ist es nicht gerade der Killer, was das angeht. Also man kann es schon auf einer Linie halten, ne? So ist es nicht, aber es ist halt einfach Bewegung drin. Natürlich Lenkimpulse umsetzen
Okay. Funktioniert auch nicht so mega toll wie mit normalen Reifen. Aber es geht, also ich will es gar nicht schlecht reden. Ich würde nur sagen, die Sachen, die halt einfach auffallen, wenn man mit so einem Reifen durch die Gegend eiert. Höchstgeschwindigkeit, die Reifen, boah, müsst ihr euch jetzt einblenden. Aber ich meine, bei 150 oder so Schluss. Klar, ist bei der Bonnie egal, die schafft es eh nicht. Ich glaube 100, die Bonnie ist glaube angegeben mit 170, ich weiß ehrlich gesagt nicht genau. Aber wenn man sich auch auf eine Afrika-Twin drauf macht oder so, ist halt echt blöd, ne? Wenn man dann nicht mehr 200 fahren kann und ein Reisemotorrad hat, wo man mal vielleicht über die Autobahn muss man schon genau drüber nachdenken. So ab 60, 70 fangen die an zu singen, die Reifen. Also die werden richtig laut. Die werden richtig laut. Ne? Gut, es ist nicht so super tragisch. Mit den Reifen fährt man in der Regel auch nicht so schnell. Ja, ob das natürlich was für euch ist, keine Ahnung. Wenn ihr so ein Bike habt, ihr findet so einen Reifen geil, ihr habt eine A9T oder so, wo das auch echt gut drauf passt. Und ihr seid wirklich nur so ein Sonntagschiller und wollt vielleicht tendenziell wirklich mal irgendwo hier so eine Abkürzung nehmen durch so einen Waldweg und ihr habt die Erlaubnis dazu, das auch zu tun. Dann ja, wieso nicht? Also man kann damit immer noch ganz normal Motorrad fahren. Ne? Wenn ihr halt doch mal ab und an dann sportlich fahren wollt, auch mit eurer A9T, ja, dann würde ich halt doch eher so einen Conti nehmen, Road Attack 4 oder sowas. Da habt ihr dann schon deutlich mehr Spaß mit. Aber der Reifen taugt mir, also rein von der Optik, von der Laufleistung her, die wird phänomenal sein. Also die Laufleistung wird bei 12.000 bis 15.000 Kilometer ungefähr liegen. Dann wird er schön in der Mitte Platz sein und außen noch alle Stoppeln haben, sieht dann aus wie so ein Franziskanermönch oder ich in 10 Jahren auf dem Kopf. Ich bin begeistert von dem Reifen, ich mag den Reifen. Ist ein deutscher Reifen auch, kommt aus Ostdeutschland, Heidenau. Also die Heidenau Reifen ist glaube ich in Heidenau, das ist gleich bei Dresden oder so. Sind tolle Reifen, habe ich selbst bezahlt übrigens, also auch keine Werbung. Nicht, dass ich es versucht hätte, die umsonst zu kriegen. Ja, aber selbst bezahlt, deswegen auch wie immer, auch sonst auch ehrliches Feedback natürlich. Ja, falls ihr Bock auf sowas habt, hoffe ich, das Video hat euch gefallen, hat euch weitergeholfen. Ja, jetzt gehen wir heim, jetzt mit zu warm in der Jacke. Ansonsten bis zum nächsten Video.